erst hoch in die Luft gehalten und dann doch fallen gelassen. So könnte man zusammenfassen, was sich in Zeitz am 17. Juli zutrug. Heute ist das 10. Quietsche-Entenrennen hier in Zeitz. Ich bin sozusagen der Herr der Enten heute an dem Tag. Ich habe vor 10 Jahren angefangen, das Quietsche-Entenrennen nach Zeitz, in Zeitz zu machen. Und zwar als kleine Veranstaltung für Kinder. Und das sind mehrere Staffelläufe. Die Sieger werden dann im Finale nochmal gegeneinander antreten. Und da wird jedes Jahr Entenkönig gekürt. Oder Königin, wobei das bei den Teilnehmern nicht immer so leicht herauszufinden ist. Doch bevor sich die Wettkämpfer in die Fluten stürzen lassen mussten, spielten sie erst einmal eine getragene Rolle. Denn sie mussten natürlich erst einmal an den Startpunkt bzw. die Startbrücke gebracht werden. Dort wurden noch einmal kurz für die Mitglieder der Quietsche-Enten-Rennstellen Startbeauftragten die Regeln erklärt, um Fehlstarts und Disqualifikationen zu vermeiden. Nachdem das Reglement verstanden wurde, ging es den Enten an den Leib. Sie wurden mit ausgestrecktem Arm hingehalten. Die Medien wollten ja noch ein entsprechendes Bildmaterial haben, um dann einfach fallen gelassen zu werden. Nun endlich waren sie in ihrem Element. Und was macht man, beziehungsweise Ente oder Erpel, wenn Schwimmvogel dort ist, wo Schwimmhäute nützlich sind? Genau, man lässt sich nach all dem Stress einfach treiben. Wobei der Stress dann doch nicht vorbei war. Denn die Trainer der Quietsche-Enten kontra Enten wollten eben diesen Treiben nicht tatenlos zusehen. Machten lautstark Druck und feuerten die Schwimmer an. Die Kampfenten sollten sich doch bitte ins Zeug legen, die beste Strömung zu erwischen, um möglichst als Erste im Ziel anzukommen. Als Quietsche-Ente hat Ente es letztendlich doch nicht so leicht. Immerhin stand für die Entenrennstelle auch einiges auf dem Spiel. Was gibt es denn außer dem Titel noch zu gewinnen? Ja, wir haben kleine Überraschungspreise, die der Schlosspark zur Verfügung gestellt hat, Trostpreise. Dann haben wir, weil es Jubiläum ist, Buttons machen lassen mit Zeitzer Entenrennen. Und es gibt dann für diese großen Sieger gibt es diese Urkunden noch als Erinnerung. Kann man sich dann an die Wand hängen, einrahmen. Wie so eine Urkunde aussieht, konnten sich alle Teilnehmerenten im Vorfeld schon einmal anschauen. Schon seit einigen Wochen präsentieren dort die Teilnehmer aus den vergangenen Jahren ihre Trikots und auch Urkunden. Vielleicht als Ansporn an die Wettkampftreibenden, mal richtig Gas zu geben und zu zeigen, was in einer Quietsche-Ente so alles steckt. Also abgesehen von mitunter viel heißer Luft, wenn es die Sonne zu gut meint. Unterstützung bekamen die Kampfschwimmer und Schwimmerinnen von extra angereisten Teilnehmern anderer Rennen, die sich dicht gedrängt in den Zuschauerpools das Spektakel ansahen. Ein solches 10-jähriges Jubiläum muss natürlich entsprechend gefeiert werden, ganz egal, wer dann als Sieger hervorgeht. Dadurch ist oben im Park ein kleines Kinderfest entstanden, da wir so einen Spielplatz anbieten wollten, Spiel und Spaß. Und das hat der Schlosspark Moritzburg ganz toll organisiert, dass da so viele mitgekommen sind, die was für die wartenden Kinder machen. Dass die nicht so lange jetzt hier in der Sonne warten müssen, bis der Ente dran ist. Hinsichtlich des Schwimmerstils war Freistil angesagt. Jede Ente konnte ganz nach dem jeweiligen Vorlieben so schwimmen, wie es beliebte. Ob Brustschwimmen, seitwärts oder Kopf komplett unter Wasser, alles war hier erlaubt. Kamen die Kunststoffsportler dann am Ende der Strecke erschöpft, aber von den Zuschauern erwartungsvoll erwartet an, wurden diese von den Helfern abgeschöpft und von den Trainern in Empfang genommen. Sportlich gesehen ist dieser Wettstreit nicht nur wegen des Elements Wasser ein sehr sauberer Sport. Bei diesem Rennen ist es das erste Rennen, was ohne Dopingkontrollen stattfindet. Letztes Jahr war noch der Drogenberater dabei, aber dieses Jahr haben wir gesagt, das war kein Vorfall letztes Jahr, wir machen das einfach so. Es kann also jede Ente mitmachen, kein Playmobil-Motor darf dran, nicht mit Druckluft füllen und Heliumenten sind auch schwierig, verboten. Es herrscht auch sehr viel Gleichberechtigung, denn die Größe der teilnehmenden Gelb- oder Buntlinge spielte für den Ausgang des Rennens keine Rolle.